Und wir starten inne ins neueste Swiss Twitch Clips Video. Folge Nummer 43, Chat. Und immer wieder geil, was Jenny hier abliefert. Und ich bin gespannt. Ich kann mich das mal wirklich nicht spoilern lassen, außer da ganz am Anfang. Das habe ich schon mal gesehen. Ja, vielleicht müssten wir es noch ein bisschen lauter haben. Ja, nochmals von vorne, bitte. So, Chat. Herzlich willkommen, mach es dir bequem, lehn dich zurück und genieße es, dass wir hier über Penisse reden. Hallo. Ja, okay. Ich frage mich jetzt gerade, wie häufig reden wir über Penisse? Also ihr Chat denkt immer zweideutig, das ist ganz klar. Also es passt, Content passt, oder? Decor. Hallo. Hallo. Hallo? Schon bin ich sauer. Ulu. I'm good. Bist du sicher? Hä? I'm good. Aber kennt ihr das? Ja, kennt ihr sicher. Also ein Haar im Maul hat. Nachher findet man es nicht. Aber man merkt immer, dass man ein Haar im Maul hat. Bei mir gibt es Schokolade für Kanalpunkte. Das heißt, ihr macht Kanalpunkte rein und ich esse Schokolade. Das heißt, Das ist auf Dauer ein bisschen schwierig, Coolio. Auf Dauer könnte das ein bisschen schwierig sein. Aber hä? Coolio auf jeden Fall auch sehr, sehr gemütlicher Streamer. Love it. Ihr habt Spaß und ich werde fett. So funktioniert. Ich hab ein paar Bier gesoffen, ne? Parzi. Das! Wait a second. Da muss ich nochmal schnell ein bisschen retour, Chat. Muss ich nochmal schnell ein bisschen retour. Ich werde die Reaktion oben rechts nochmal schnell begutachten. Ich habe jetzt vor allem aufs Gameplay geschaut. Nochmal schnell ein bisschen zurück, nochmal schnell ein bisschen zurück. Ich habe es gerade nicht im Griff, Chat. Ich habe es nicht im Griff. Das! Ja, aber das ist so Mario Kart, oder? Da geht der Puls bei mir amigs auch auf. Dann ist man Erster. Ja, dann ist man Erster vor dem Ziel und dann bekommt man einfach alles ab. Die roten, die blauen, alles. Da fliegen noch Kanonenkugeln an dir vorbei. Das ist schlimm, Chat, das ist schlimm. Hab direkt Zunge reingesteckt. Wieso, Chat, wieso sehen wir eigentlich von der Mumpi immer nur so zweideutiges Zeug? Aber das ist doch so, oder? Jenny, du kannst das sicher bestätigen. Mumpi-Schluff, einfach immer zweideutig, oder? Ja. Ja. Nicht, was ihr meint. Oh, come on, Freddy. Da ist noch so ein Goblet-Ding. Boah, okay, So, aber Gott. die ist riesig. Warte, warte, ich schaff das. Chat, jetzt muss ich aber noch mal schnell schauen. Oh nein, da bin ich, Chat. Da bin ich. Ich muss nur noch mal schnell schauen. Da ist noch so ein Ah, Goblet. das ist eben Repo. Ich Die bin mir ist nicht sicher gewesen. riesig. Warte, warte, ich schaff das. Und da dürfen wir ja, soweit ich weiss, dürfen wir Gegenstände, also muss man Gegenstände looten. Endlich ist es ein perfektes Spiel für mich. Looten, aber man kann es auch kaputt machen. Und wenn man es kaputt macht, dann sehen wir dort oben, dass halt das Geld quasi flöten geht. Was hast du gefunden, Indy? Ein geheimer Eingang. Was ist da für eine Szene gewesen? Ja, ich habe gefunden. Ich habe gefunden. Oh mein Gott. Stimmt. Did you see the mouth was like, ah. Warte, das müssen wir aber noch mal schnell sehen. Show me the mouth. Okay, das stimmt, das stimmt. Did you see the mouth was like, ah. Reifen als Ersatz. Was Art ist das hier? 2K? Kann das irgendwas? Eddie. Aber es war ein bisschen laut gewesen, oder? Ich glaube, um das geht es so. Art 2K, ich weiß gar nicht, ob ich dort schon mal mitgeschaut Kann habe. ich das irgendwas? Das ist der Project Zomboid, okay. Eddie. Ja, ist ein bisschen laut. Ist halt ein bisschen laut, Chat. Ich begegne noch häufiger so lauten Alerts tatsächlich. Ja, also liebe Streamers, Schaut einmal, dass die Alerts nicht zu laut sind. Wenn es einem das Trommelfell rausjagt als Zuschauer, ist es auch nicht schön. Und auch als Streamer ist es so ein bisschen unangenehm. Chat, wir schauen weiter. Aber das Geilste ist es, das Ding zu nehmen und da reinzustecken. Ja. Ja, jetzt fährt der auch noch mit dem huren zweideutigen Zeug. Komm, gib mir das wieder. Komm, gib das auch da. Chat. Ja, so. Ich muss da rein, ich muss da rein, ich muss da rein. Ich bin ja nicht der Profi mit Sachen reinstecken, oder? Scheiße, jetzt habe ich es fallen lassen. Ey, aber das ist geil. Also, I love it. Guter Zusammenschnitt. Shit. Ich muss da raus, ich muss da raus. Ich muss da raus. Ein bisschen drehen. Das ist nur ein guter Zusammenschnitt, Jenny. Das gut. Und dann sieht es so aus, ja. Dann läuft es noch ein bisschen runter. Das zu essen. Also, Barracks, ich habe das Gefühl, dein Content hat sich ein bisschen verändert. Ja. Früher hat man da noch so ein bisschen, hat man etwas gelernt bei dir. Nein, sag ich. Alles gut. Nur Spass. Aber Jenny, geiler Zusammenschnitt, muss ich sagen. An dieser Stelle sehr, sehr geiler Zusammenschnitt. Genial. Aber das habe ich auch gerne, Chat. Oh, ich sehe, was du tust. Aber tut es gut. Ich streichle seinen Bart. Ich wollte auch mitmachen. Ich streichle seinen Bart. Ich auch, ich auch. Das war mein allererster Raid bis jetzt. Ja, also jetzt. Oh mein Gott. Also Moment schnell. Moment schnell. Ich streichle seinen Bart. Ja, ist gut. Es ist ein bisschen laut wahrscheinlich. Also da sehe ich halt mehrere Sachen, da muss ich gerade halt kritisieren. Bananen ist auch über dem Alert. Man kann gar nicht lesen, was passiert. Ah, das war der Follow-Alert, der auch absolut laut war. Und in haut halt gerade vom Stuhl, Chat. Das war mein allererster Raid bis jetzt. So ein Scheiß, Mann. Okay, schreckhafte Person, I guess. Schreckhafte Person. Aber ich muss auch sagen, vielleicht war es bei ihm einfach noch viel lauter gewesen. Das merke ich manchmal auch, dass der Mix schlussendlich, der Audiomix, den ihr bekommt als Viewers, ist eben noch mal ein bisschen angeglichen. Und ich habe auch so Sachen, die bei mir viel leislicher sind, damit es bei euch viel lauter sind. Und bei euch leislicher. Und vielleicht war es auch bei ihm extrem laut gewesen. Aber definitiv schreckhaft, Chat. Oh mein Gott. Kokainum. Kokainum, Chat. Kokainum. Vielleicht war es auch ein bisschen Kokainum gewesen. Ich weiß nicht, was ich soll. Yes, do it! Was, schwitzen? Nein! Ja, du schwitze, bitte, komm. Mm. Oh ja, ich schwitze so fest. Oh ja, ich schwitze so fest. Gut. Hey, aber Chat, Rackpack. Ich habe immer noch schlechtes Gewissen, weil ich letztes Mal beim Raid habe ich immer Ratpack gesagt. Der Römer hat aber auch gesagt, das sei so ein bisschen die Idee gewesen, tatsächlich, dass es an das erinnert. Aber drei tolle Leute hier, Rackpack One gibt es noch nicht lange, aber ich finde, die machen das echt gut. Ja, du schwitze, bitte, komm. Mm. Oh ja, ich schwitze so fest. Oh ja, ich schwitze so fest. Oh, mm. I am from Switzerland, you know, the little country. Are you from Switzerland, Freya? I didn't know that. Why are you talking like this extreme Swiss English? In the middle of Europe, you know, the continent. The continent, eh, Chat? Da ist schnell eins erklärt, wo die Schweiz ist. Everyone speaks like that. Hä? Hä? Oder? Aber das rutscht mir ohne Scheiß häufig raus, wenn ich Englisch rede. A lot of times when I speak English, oder? Rutscht mir das oder raus. Das ist irgendwie so, da bringe ich nicht weg. Oh, Strike in Minecraft. Hey, Tux. Yes. Fuck! Ja. I can't turn it off! I can't put it out! Run! What the ja, aber wieso zündest du denn auch an? Also ich kenne mich nicht aus Minecraft, aber... Kann man jemanden anzünden und dann wieder ausmachen? So wieder so Fire on, Fire off, oder wie soll man das vorstellen? Anscheinend ja nicht. Oh. Der Bounce, Mann. Heilige Maria und Josef! Nein, also Bounce auch immer gute Unterhaltung, muss ich an dieser Stelle sagen. Und er regt sich halt amigs auch göttlich auf. Das ist halt so schön. Ich finde manchmal, das ist ein bisschen too much Tomb Raider. Hä? The level of Tomb Raider ist ein bisschen too high. Aber ich schaue gleich immer gerne zu, Chat. Und da sehen wir so ein Beispiel, wie er es nicht im Griff hat. Maria und Josef! Aber das ist auch mega mühsam mit dem Spiel. Dass immer so ein Schritt, wenn du nur schon einen Schritt nicht genug weit vorne bist, dann klappt es nicht. Und das ist mega mühsam mit dem Spiel. Bier oder Zigarette, dann sterben. Moni. Hast du eigentlich Seven Days to Die dann oder Hä? Also hat jetzt der eine Ziege geraucht und ist gestorben? Ich komme nicht raus. Chat, ich muss noch mal schauen. Hast du eigentlich Seven Days to Die? Oh. Bier oder Zigarette, dann sterben. Ah nein, der hat irgendwie. Hast du eigentlich Seven Days to Die dann oder Das Bier hat er aufgemacht und ist echt gestorben. Er hat es nicht einmal können saufen, oder? Bitter. Zwei unten. Einer hell. Oh, nice one. Nice one. Oh, holy fuck. Nein, sicher nicht. Nein. Ja, das ist halt Andi, der hat es halt im Griff. Das ist eben noch Skill, den wir beim Andi sehen. Das muss ich mir noch mal geben. Ich habe früher halt auch Counter-Strike gezockt. Ich spüre das so sehr, was er da gerade geleistet hat. Ich muss es noch mal sehen, Chat. Schöne Heady. Nice. Oh mein Gott, bin ich. Der dritte war fast ein bisschen lucky gewesen. Der dritte war ein bisschen lucky gewesen, aber der vierte war wieder on point gewesen. Nice one. Schmüsele. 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 Oh, Schmüsele. Ja. Ja. Ich sterbe? Ich lebe. Nora, what the fuck? Ja, Schmüsele. Ich lebe. Ich sterbe. Ich sterbe. Ich lebe. Ich sterbe. Ich sterbe. Ich sterbe. Ich sterbe. Ich sterbe. Ich sterbe. Ich lebe. Ich sterbe. Ich lebe. Ich lebe. Ich sterbe. Ich sterbe. Ich lebe. Also nein, das Spiel dauert ja schon ein paar Stunden. He? Ich stelle mir jetzt auch vor, wie sie das auch immer so kommentiert, das ganze Spiel durch. Ich lebe, ich sterbe. Ich sterbe, ich lebe, ich lebe. Ich krieg's halt nicht hin, auf den Chat zu gucken. Ich bin halt schlechter Streamer, soll ich machen? Ja, aber jetzt an dieser Stelle muss ich sagen, im Gameplay drin ist es halt amigs so mega schwierig. Also da können viele von den Streamer, die jetzt hier bei mir sind, bestätigen. Bounce. Nein, der Bounce wird amigs auch geplagt. Der ist da im Gameplay und dann all immer so: Bounce, lies mal den Chat. Ja, Bounce, gut, du bist schon selber schuld, dass du so einen Soundeffekt hast. Aber es ist manchmal habe ich also schon Mitleid. Und ich kann es halt auch wirklich nachvollziehen. Man kann nicht immer den Chat lesen, wenn man im Gameplay ist. Ah, ist das schon alles gewesen? Moment schnell. Habe ich etwas Lebe? verpasst? Ich sterbe. Ich lebe. Ja, wir wissen es. Ja. Ja. Ich krieg's halt nicht hin, auf den Chat zu gucken. Ich bin halt schlechter Streamer, soll ich machen? Okay, das ist der Clip gewesen. Hör mal auf. Das kann ich nicht sagen. Es ist so ein schwieriges Wort. Genau da. Massachusetts. Hä? Ah, Massachusetts. Massachusetts, okay. Massachusetts. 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 Oh, Kavalan. Nicht sehr viel kann man alten dabei gegen Laternen laufen. Junge. Bruder, trinken Sie, ey. Ja, das geht jetzt. Alter. Ja, wer kennt's nicht? He? Geht's manchmal? Geht's manchmal? Komm schon, streck dich, James. Hey, wait! Was für ein verdammtes Golf, ey. Hey, I love it. Oder? Also das ist nochmal Musik, oder? Musik. Walliser Deutsch. Chat. Da müssen wir uns nochmal geben. Komm schon, streck dich, James. Hey, wait! Was für ein verdammtes Golf, ey. Hey, das ist auch ohne Scheiß. Ich feiere das mega. Ich liebe es. Ich weiss gar nicht, ob ich da folge, Chat. Ich glaube, ich muss mal schauen, ob ich da folge. Was gehör, ey. Er hat auch noch Speck. Julen, Mann. Was hast du? Speck? Auch noch. Speck und Eier. Also ich weiß jetzt nicht, was im Ullen genau durch den Kopf ist, und nachdem er gesagt hat, Speck hätte ich auch noch. Eier hätte ich auch noch. Okay, also ist jetzt ein bisschen übertrieben gewesen. Aber gut, schauen wir weiter. A ring um the Eier. A ring um the Eier. Das ist gut ohne Musik. Das ist echt gut ohne Musik. A ring um the Eier. Ring on the Eier. Nice one. Ich finde es voll blöd, dass sie. Ich meine, wer will in seinem Job, den er täglich macht, hat sie mir auch. Wait a second. Nein, seit wann streamen die auf Schweizerdeutsch? Also, hä? Die streamt doch nicht auf Schweizerdeutsch. Ah! Okay, das Ich ist auch glaube, ich habe gut. es verschreckt. Das ist auch gut gewesen. Aber die streamen doch sonst nicht auf Schweizerdeutsch, Chat. Oder bin ich jetzt so nah? Nein. Chat, ich brauche eure Hilfe. Das ist wahrscheinlich auch so eine Kanalpunktebelohnung, oder? So, red Schweizerdeutsch für 5 Minuten oder so. Bert sagt Kanalpunktebelohnung. Okay, Schweizerdeutsch reden. Hey Bert, wie hast du es? Schön, dass du da bist. Grüezi wohl. Finish him! Das ist jetzt. Hab ich jetzt gerade 4, 5? Okay, das ist aber auch geil, dass das geht. Das habe ich nicht gewusst. Du hast auch so Zuschauer gerade mit umgenietet. Das ist nice. Pedro, Mann. Pedro, Mann. Und auf einmal hast du so was Weißes. Nascha! Schmieriges in der Hände. Mhm, toll. Super. Danke, Rose. Ich wische es auch immer sofort ab. Aber manchmal will es nicht aufhören. Was? Wer hat das geschrieben? Ist das euer Aber das ist ohne Scheiß. Da kommt mir der Moment in den Sinn, wo ich jetzt da, nein, was war es? Alan Wake war es, glaube ich, mit dem Text, wo man irgendetwas liest und es ist so fucking zweideutig, dass man einfach sich nicht mehr aufs Game konzentrieren kann. Und so einen Moment finde ich eigentlich geil, aber da denke ich auch so, wer hat das geschrieben? Ja, hör auf! Da ist eine Palette rein, hey! Nein! Jetzt aber. Ja, weißt, das Geile ist, mir verklebt es einfach der Faro. Ich weiss gar nicht, was lustig ist an dieser Szene. Aber der Faro findet es auch verdammt geil. Der feiert es auch völlig ab und das finde ich lustig, Chat. Faro, sorry, aber es ist wirklich, es ist gut. Es ist gut. Lachen steckt an, Chat. Und das ist auch gut so. So gut, dass ich einen XL-Hangar habe. Da kann ich ja sogar hier ein bisschen rumfahren und Screenshot. Oh, ohne Scheiß, das gibt's bei Star Citizen. Ich sage jedes Mal, wenn ich Star Citizen sehe, sage ich, oh was, das gibt's bei Star Citizen. Ich bin halt schon so lange nicht mehr drin gewesen. machen. Ist ja geil. Ja. Und explodieren. Ja. Und tschüss. Ja, jetzt gibt's es nicht mehr, jetzt ist es kaputt. Ich bin auch nie verhaftet worden. In dem Sinn. Also ich habe nie jetzt- Handschellen also- angehabt. Also in echt jetzt? Schauen wir weiter, Chat. Ich werde die Frage nicht beantworten. Habe ich mal Handschellen angehabt? Nein, ich habe nie Handschellen angehabt. Ja, Also, ja. Polizei. Ja, genau das meine genau das meine ich, Chat. Oh Gott, ich weiß, ich weiß, ich weiß. Beenden wir das Grandiose Szene. Moment! Ja, Chat. Ein Spiel, wo man Würstchen, ein Wienerli kann spielen. Das ist genial. Kann nicht mehr! Das gewohnst du halt auch. Ah, das ist auch so ein liebevoller Dude. Mit einem anstechenden, nein, ansteckenden Lachen, Chat. Cocolada, Chat, hä? Ja, aber das ist. Also da ist. Ja, also jetzt hat Cocolada No-Clip eingegeben, vorhin in der Konsole, oder? No-Clip. Oha, desynchronisiert. Ich glaube, das war der schönste Bug, den wir je gesehen haben. Jetzt, das ist true. Das ist true, aber ich werde noch mal schnell schauen, wie das entstanden ist. Du gehst da rauf und dann yeetet es dich einfach da im Zeug um. Krass. Ey. Beeilung, Naue. Aber ich finde es noch interessant, dass es dann endlich so kommt, dass es desynchronisiert. Es ist ja nicht ein Multiplayer-Game, also es ist nicht irgendwie ein Desync, quasi lokal Host. Ich finde das noch interessant, dass es ein Desync ist innerhalb vom lokalen Spiel. What the fuck? Weil du bei Assassin's Creed in einer Maschine bist. Ah, es desynchronisiert. So. Das ist okay. Okay, ich glaube eher, es ist so gemacht, dass du bist außerhalb der Map und das Spiel nennt das eigentlich, hey, es ist desynchronisiert. Im Sinn von eben Animus desynchronisiert. Was ist das für ein Wort? Desynchronisiert. Das macht natürlich Sinn. Er mag, ja, buhu. Der Troy mag kein Assassin's Creed. Buhu. Hä? Chat, deal with it. Wenn es euch nicht passt, dann könnt ihr gehen. Hä? Wenn es euch nicht passt, dann könnt ihr gehen. Aber Moment, Moment schnell. Jetzt schauen wir zuerst das Video fertig. Und dann könnt ihr von mir ausgehen. Okay, gut. Deal. Hä? Ich glaube, das war der schönste Bug, den wir je gesehen haben. Oh, ich schwebe. Die Biene. Ist das das Nichts? Bin ich gestorben? Bin ich im Jenseits? Willst du von meinem Schokikuchen? Was? Schokikuchen? Also man kann es auch übertreiben als Schweizer, oder? Mit dem kratzigen CH. Schoki. Schokikuchen. Oh nein, es wird so dermaßen, ich werde so gefickt in diesem nächsten. Aber jetzt frage ich mich gerade, wenn ich das so höre, ich kenn sie nicht wirklich. Glixi Fox, Valorant, haben wir letztes Mal schon gesehen. Redet sie sonst gar nicht Schweizerdeutsch? Es hat jetzt so getönt, als würde sie Schweizerdeutsch reden, aber es ist eben so, ja, ist ein bisschen holprig. Es ist fast ein bisschen übertrieben. Bin mir jetzt aber echt nicht sicher. Vielleicht weiss das jemand, Chat. Sie redet Schweizerdeutsch, okay. Da habe ich das irgendwie jetzt falsch rausgehört. Scheiß Swiss Clips, ne? Scheiße, Alter. Was hat sie jetzt geflucht über Swiss Twitch In Clips? diesem nächsten Scheiß Schok. Nochmal Willst du schauen. von meinem Schokikuchen? Schoki. Schokikuchen. Oh nein, es wird so dermaßen, ich werde so gefickt in diesen nächsten scheiß Swiss Clips, ne? Ah, okay, ja, okay, nice one. Das hast du richtig gesehen. Ui, da bin ich, glaub, bin ich da dabei Ja, gewesen? Glaub, das dort war habe ich ein mitgemacht. Keylight. Moment. Das war ein Keylight, Chat. Verdammte Axt. Aber ich stelle mir gerade vor, also ich weiß nicht, ich bin mir nicht mehr sicher, was du für Keylights hast, aber wie können die einfach plötzlich runterfallen? Was ist denn da passiert? Zumindest bin ich jetzt wieder einigermaßen wach. Nicht schon wieder. Ey, was ist denn los? Oh, nice. Ja, ich beginne auch ein bisschen heiser zu werden, muss ich. Also, nee. Ich Schmerze beginnen meine Hals. Genau. I'm sorry, what? Was hat sie jetzt gesagt? Ich schmerze beginne meinen Hals. Beginnen meine Nochmal, Eis. nochmal, Lulu. Ja, ich beginne auch ein bisschen heiser zu werden, muss ich. Also, nee. Ich schmerze beginnen Ich schmerze beginne meinen Hals, Chat. meine Hals. Genau. Das ist Deutsch. Wir verstehen es. Zoe, was bin ich? Warte, nein, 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 nein. Nein, warum bist du die dreckige Sau? Ich wollte Warum bist du die dreckige Sau? die Drecksau sein. Das ist auch eine geile Szene, by the way. Das STC-Video geht nicht ganz 13 Minuten, und Troy seine Reaction drauf circa. Ey, das ist. Also 3 Stunden sind wir jetzt noch nicht dran. I'm planning nothing, actually. But you're my stat murder. What are you doing there? Excuse me? Ja, oh, holy shit. Physics, ey. Geil. Nun zu deiner Belohnung. Ausziehen. Ja, genau. Ist ja nackt. Hoffentlich hat man uns in der Festung nicht Ah! gehört. Hilfe! Die Leute tratschen sonst. Ui, ui, hui. Ganz klare Maßnahmen ergreifen, Chat. Ausziehen. Ja, genau. Ist ja nackt. Hoffentlich hat man uns in der Festung nicht gehört. Die Leute tratschen sonst. I'll be dead. Aber, Die dead. Aber es ist jetzt schon hure schnell gegangen, oder? Es ist schon hure schnell gegangen. Zack, Schnitt. Und da sind sie nackt. Oh fuck! Oh shit! Das ist da, wo man im Garten einfach ein Loch grabt, oder? Ja, das ist da. Ja, Strike, holy shit. Holy shit. Sesam, Reis und Sashimi Lakis. Hä? Sashimi Lachs. Ja! Sashimi Lachs, Troy. Gopferdeckel noch einmal. Fuck, bist du jetzt einfach abpissen? Was ist das, der Bounce? Ja, das ist der dritte Bounce im Spiel. Oh nein, jetzt wird er abgeschlagen. Oh. Schleifen, Popo. Popo-Schleife! Popo-Schleife! Oh, Popo-Schleife. Produktion entsteht ein flüssiger Film über der Käse. Was? Über der Käse. Kische RBC. Produktion gibt's überschüssiges Gewässer. Abbruch. Wani, da müssen wir abbrechen. Da kommt nichts mehr Gescheites. Zwischen uns beiden ist? Ich rede mit Absicht Und das Schwachsinn, aber wird du so- machst es wirklich einfach, weil du's- Und das wird zu Rivella gemacht. Aha, ja, jetzt wissen wir, wie Rivella gemacht wird, Chat. Ja. Haben es alle notiert? Wahrscheinlich hat man es am Anfang gesehen. Der Barracks-Mann? Okay, aber also das finde ich jetzt schon ein bisschen, da finde ich eine interessante Reaktion, Barracks. Was ist hier passiert? So habe ich den Barracks noch nie erlebt. Jetzt wissen wir, wie der Barracks ist, wenn er sich verschreckt ab etwas im Chat. Mal schnell schauen. Jetzt wollte ich gerade mal ein Geräusch machen. Wollte ich gerade ein Geräusch machen, das. Ach so. Ja, okay, das macht sogar noch Sinn. Jetzt, okay, merci für die Aufklärung. Chat. Gleichzeitig kommt der scheiß Jumpscare. Was ein Scheiß. Okay, da finde ich aber einen geilen Mix. Eben, er wollte ein Geräusch machen und ist aber verschrocken und dann ist das rausgekommen. Weißt du was, weil du Pupsen erwähnt hast, muss ich jetzt pupsen. Kische RBC, Chat. Oha. Nein, also, das ist jetzt nicht echt gewesen, oder? Das ist jetzt aber nicht echt gewesen. Das war echt gut timen gewesen. Ruben, ist das ein echter Furz hast, gewesen? muss ich jetzt pupsen. Oh, das sieht gut So. aus. Hey Mann! Da, hier so, das muss da rein. Okay, wollen wir zum Verdauungssystem rüber? Was? Ja, wir KG? gehen zum Verdauungssystem, weil Trocki ist am Essen. Jetzt nehmen wir diese Karten hier. Ohne Scheiß, ich komme gar nicht raus, was passiert da. Was passiert da? Also wir sind am Helldivers, aber wenn ich KG anschaue, dann hat die eine eigene Kategorie am Laufen auf ihrer Cam, oder? Interesting. Alter, was hast du mich geschubst? Hä, du bist gestolpert? Ja, genau, Alter, sag mal. Haben wir einen Desync? Oder ist es wieder? Okay, jetzt bin ich nicht rausgekommen. Aber hä, KG, Ahu, Mori, Nascha. Da bin ich noch nicht gewesen. Da bin ich noch nicht gewesen. Das ist ein mild Spoilers jetzt auch für mich. Aber sieht geil aus. Ich kann mich bewegen, warte. Ich probiere. Warte, ich muss das zulassen. Ja, Ladies and Gentlemen, Nascha und Mori. Ja. Ich schaue mega gerne zu dort auch. Das ist immer ein Gaudi. Alles. Macht's gut. Bleibt geil. Bleibt geil, Chat. Tschüss. Okay, mit dem hätte ich jetzt nicht gerechnet. Ja, Chat, einer ist überall durchfollowen, einer ist überall, ich weiß nicht, abonnieren und so. Und wäre mega cool, genau. Merci vielmals. Wäre cool, wenn ihr Jetzt, wo ihr alle mit mir das geschaut habt, vielleicht noch ein Like dort lasst auf dem Video. Es ist verlinkt im Chat. Und wenn ihr vielleicht sogar noch einen Kommentar könnt schreiben. Ein paar liebe Worte für die liebe Jenny, die sich da alle 2 Wochen, hätte ich schon wieder fast falsch gesagt, alle 2 Wochen Mühe gibt, so ein cooles Video zusammenzuschnipseln, wo immer auch wirklich sehr gut rauskommt. Geile Schnitt mit wirklich, also wir haben jetzt hier wieder mal so einen wirklich geile, mehrere geile Schnitte gehabt beim Barracks mit seinem Gutzli und so. Echt, echt grosses Kino. Schmüsele!